Wer könnte das wohl sein? Erwartest du jemand Besonderen? Danke. Blumen auch noch? Entschuldige. Ach, wofür entschuldigst du dich? Die sind wunderschön. Ach, das ist zu viel. Naja, der Viewmaster und das Armband und die Blumen und die Ballons. Ballons? Ich will nicht das Hängen am Auto. Ich will nicht, dass du dich schlecht fühlst wegen deiner Gutscheine. Augenblick, du dachtest, die Gutscheine sind das einzige Geschenk für dich? Soll das ein Witz sein? Sind sie nicht? Nein. Oh, Phil, jetzt komm schon. Es ist unser Hochzeitstag. Das mit den Gutscheinen war nur ein kleiner, spaßiger Anfang. Die richtige Überraschung, die kommt noch. Und du wirst sie lieben. Du wirst sie lieben. Cool. Ich hab nichts. Ich bin am Arsch. Wer ist denn das bloß? Erwartest du vielleicht jemand Besonderen? Was hast du getan? Ich? Gar nichts. Ich weiß nur, dass da jemand an der Tür ist. Rock on, Phil Dunphy. Boom! Sieh's dir an und heul los, Phil! Oh. Es ist der Iz! Wer? Izzy LaFontaine von Spandau Ballet. Izzy LaFontaine von Spandau Ballet. Er hat's geschnallt. Er ist total am Ausrasten. Ja! Phil liebt Spandau Ballet. Dieser Song, True, lief im Autoradio bei unserem ersten Kuss. Das ist unser Song. Ich habe ein bisschen recherchiert und rausgefunden, dass der Leadgitarrist 60 Kilometer von hier entfernt lebt. Er steht im Telefonbuch. Voll 80er, oder? Ich fand Spandau Ballet immer blöd. Ich habe in unserer ganzen Ehe nicht einmal Spandau Ballet erwähnt. Spreche ich das überhaupt richtig aus? Izzy gibt jetzt ein Privatkonzert nur für uns. Oh. Er war der Gitarrist. Bassist, um genau zu sein. Und Leadsänger. Zweitstimme. Von Spandau Ballet. Zwischen Richard Miller und Martin Kemp. Oh, die Jungs. Also gut, hier kommt ein Song, der war in Amerika nicht so bekannt. Allerdings war auf Platz 6 in den holländischen Charts und ich konnte den ganzen Sommer nicht durch Amsterdam gehen, ohne dass Horden von Bräuten angerannt kamen und mir ihre Möpse ins Gesicht geprügelt haben. Okay, jetzt spiel einfach, ja? Ja. Er ist wundervoll, Schatz. Aber tonight, so right, so right, lover. Hey, Phil, ich glaube, deine Liebste will einen Kuss von dir. Oh, okay. Ach, komm, sie ist nicht deine Schwester. Gib ihr doch mal was Süßes. Das war ein böser Joke, nicht witzig. Meine Schwester hat ihre Füße verloren, das war eine Folge von Diabetes. Okay, soll ich dir ein Wasser holen? Nein. Oder? Ja. Habt ihr einen Tee? Ja, natürlich. Ich mach schnell einen Tee. Lass dir keine Sekunde entgehen. Okay. Oh Mann, warum hab ich... Ach, was mache ich hier? Jetzt geht's hier nur um mich. Nein. Ich zieh dich runter. Das ist dein Abend. Nein. Jetzt wird's super. Sag mir deine Playlist. Ich spiel sie an. Einfach die Klassiker. Ja, spiel die Hits. Wir kommen zu den Hits, ist doch klar. Okay, erstmal zu den älteren Werken. Deine Lieblings-B-Seiten. Das ist klasse. Herrlicher Plan. Allerdings weiß ich immer nicht, wie die Titel heißen. Summ doch. Den habe ich gerade gespielt, oder? Ja, den habe ich noch drin. Also, ich denke... Auf welchem Album ist der drauf? Auf dem zweiten, würde ich sagen. Was ist auf dem Cover? Meereslandschaft oder ein... Hexenmeister. Ein Hexenmeister? Millennium Sunrise? Millennium Sunrise. Alles klar, Millennium Sunrise gibt's von uns gar nicht. Was? Du bist gar kein Fan, Dao. Du wusstest vorhin nicht, wer ich bin, habe ich gesehen. Nein, wo ist die versteckte Kamera? Wo ist die Kamera? Vertan, aber es bedeutet ihr so viel und ich will sie nicht verletzen. Sie verletzen? Du verletzt mich? Das ist meine Karriere, Mann. Weißt du, meine Musik war für viele der Soundtrack ihres Lebens und jetzt bin ich gar nichts. Weißt du, wie das ist? Das ist wirklich demütigend. Nein, geh nicht. Hey, was macht ihr da? Ich durfte ihn anfassen. Head over heels, one toe to toe. This is the sound of... Wisst ihr was? Nein. Tut mir leid. Aber ich kann das nicht. Wieso? Doch. Was ist los? Doch. Was ist passiert? Was ist denn los? Weißt du überhaupt, wie der Song heißt? Genau. True. Genau. Und das hier ist falsch. Nein. Alles klar, ich spiele doch nicht True für jemanden, der falsch ist. Er kennt die Band noch nicht mal. Er ist kein Fan. Kennt er die Band? Natürlich, das ist unser Song. Du liebst diesen Song. Sag ihm, dass das unser Song ist. Ja, sag's ihm, Phil. Das ist nicht unser Song. Unser Song ist If You Leave von Orchestral Maneuvers in the Dark. Oh! Bist du sicher? Absolut. Ich habe ihn auf unserer Hochzeit gesungen. Ach, bin ich eine Idiotin. Eigentlich ist er der Idiot. Wer verliebt sich bei einem Schlussmach-Song?